Klaus Jasula Wir ärgern uns gerne. und Ahmed Arslan. Wir drücken beide einfach so unsere Liebe aus. Die beiden Kumpels besuchen die Zeche Zollverein in Essen. Ich habe jetzt nur vom Doppelbock gehört. Sonst ist alles Neuland. Der Doppelbock, das ehemalige Fördergerüst, wie alles hier Sinnbild für Maloche. Ich finde, das passt auch zu uns, weil wir standen im Rücken zur Wand letztes Jahr in der Rückrunde und da ging es nur über Malochen. Im Dezember Essen in der Krise. Christoph Dabrowski wird entlassen. Mit dem neuen Coach Uwe Koschinat geht's nach oben. Von 18 auf 8, zweitbestes Rückrundenteam. Er ist einfach ein Trainer und ein Mensch, der sehr, sehr klar ist. Wenn er was möchte, dann spricht er es so oft und so klar an, dass man es dann irgendwann umsetzt. Und genau diese Sachen haben dann gegriffen. Genau wie Jasulas Transfer im Januar. Sofort Anführer und Abräumer. Mit Bundesliga- und EM-Erfahrung, Lenker und Denker. Mittlerweile macht er den Scherz auch immer, dass er so ein bisschen der Puppenspieler ist und mich so ein bisschen dirigiert. Und er macht auch immer das Zeichen. Aber es stimmt auch, seitdem er da ist, nur meine persönliche Leistung, habe ich auch wieder deutlich mehr Tore geschossen. Er ist schon für mich der wichtigste Spieler bei uns. Danke. Auch dank Jasulas Geleit, Arslan in der Rückrunde 10-mal erfolgreich. Sensationell, auch schon im Pokal. Vor 4,5 Jahren mit Kiel die Bayern rausgeschossen. Feierende erst im Halbfinale. Wenn man so eine Erfahrung gesammelt hat als einzelne Person, dann sollte man das an seine Jungs weitergeben, weil es ist einfach möglich weiterzukommen. Wenn man das schafft, das bleibt fürs Leben. Und nun an der Hafenstraße gegen den BVB. Jeder kleine Junge träumt davon, solche Spiele erleben zu können, wenn er später groß ist. Ich bin mir zu 100% sicher, dass die auch jetzt in der Woche schon in ihrer Kabine hängen und sagen, ich hätte lieber einen anderen Gegner gehabt als Rot-Weiß Essen. Ein Essener Erfolg wäre eine Sehenswürdigkeit im Ruhrgebiet.